FOUR GUYS BABY Sixtarella neben mir, Alter Und kleinen Hechtpunkt Oh ja, einen kleinen Schubsi Muss man sich auch mal gönnen Sixtarella jetzt auf dem ersten Platz Mal schauen, ob sie das auch vollenden kann Wenn du jetzt den ersten Platz machst Ne, ich bin echt beeindruckt Bin beeindruckt, bin ich ehrlich So, wir gehen überlängst auch So wie Sixtarella Durch da, durch da, durch da Wir schauen ihr zu Maschallah Stark Nächstes Mal bitte Leggings anziehen Hä, was? So Durch da Ja, Sixtarella Absolut Titanic gemacht Rein da Und jetzt hole ich mir den ersten Platz Geh weg, Digga Wow Hau ab Jung Ich bin auch da Nein, nein, nein Er schafft's Oh, er holt den ersten Platz Ärgerlich Ich bin dritte geworden Schade Echt, bist du da? Nice, das schmeißendes, Alter Ich jetzt Unterschubs Drei, zwei, eins Auf geht's, Alter Aber ihr wisst Bei dem Spiel ist es Tradition Es muss einmal kommen Eine Laola Sie war drin Sie war noch so jung Jetzt rein da So, Leute Wir bleiben immer ein bisschen außen Spiel ist eigentlich echt nicht schwer Aber sehr viele auf dieser Seite hier Okay Langsam checken die Leute Dass die immer außen rumlaufen müssen Langsam checken Vielleicht können wir ja wen runterschubsen Oh Gott, ich hab fast selber runtergeflogen Deswegen Machen wir nie wieder, Leute Machen wir nie wieder So Ich mach das auch nie wieder Weil Damals hab ich Ich schubs mich nur selber runter Ich kenn mich So, wir gehen da hoch, Leute Herr Stark Immer ein bisschen Hallo Aha So ein Ding Guck mir mal an Guck mir mal an Ey, jetzt Würstel, hau ab So, den kriegen wir noch, Leute Easy Rüber da Auf spontan Basis 9 von 16 runtergeflogen Ganz locker bleiben Ganz locker bleiben Oh, der hat eine Oh, dem geht's gar nicht gut Ah, jetzt geht's ihm wieder gut Der ist ein bisschen schräg in der Wand Gerade drin gehangen, Alter Und hoch da Weiß ich nicht 15 von 16 Ich fang mich echt Wie so viele hier immer rausfliegen, ne Oh, Leute Wir laufen einfach mit Armen ausgestreckt Die ganze Zeit Oh, und da hat sich einer Drangesaugt an mich Aha Oh, rüber da Einfach die Hände immer ausgestreckt lassen Ihr kennt die Nasen Und weiter Ab in die nächste Runde, meine Damen und Herren Nach nur 1 Spot geht's weiter Ab in die Werbung Was, wir haben keine Werbung? Nicht schlimm Dann geht's jetzt weiter 3, 2, 1 Memory spielen wir wieder, meine Damen und Herren Ganz schwierig Ich kann mich wieder nicht entscheiden Ich springe einfach runter von der Map Ich pack das nicht Ich pack's nicht Oh mein Gott Ich habe echt fast auf mich geflogen La, oh, la Und jai Die Stimmung nach oben bringen Mr. Superheld Wie geht's Ihnen heute? Ihm geht's nicht gut Er ist sehr traurig So, einmal rot Gehen wir hier hin Wir halten uns fest Einfach festhalten, Leute Das ist die Meta So, auf abgehoben Gehen wir hier rüber Sehr schön Und weiter geht's So Da habe ich eine Laula drüben gesehen Die kommt drüber Und da ist die Laula, Leute Die geht weiter Und sie kommt wieder zurück Die Laula Oh, wir sollten uns konzentrieren Okay So, das müsste hier gewesen sein Ich glaube hier, Leute Ich bin mir nicht sicher Aber müsste gut sein Ja, wir sind ready In the steady Oh, es ist ein paar rausgeflogen Tatsächlich Sehr stark Gut, let's see around Schauen wir mal, ob wir einen Spot finden Wo wir alle gut sehen können Okay Okay, Banane Easy Wir warten kurz Und gehen rauf da Kommt ein paar Fliegen runter Sehr schön Oh mein Gott Hast du gesehen, wie viele runtergeflogen sind? Was? La, oh, la, oh Alter, das habe ich noch nie gesehen Ich habe extra auch kurz gewartet So, damit die mir nicht hinterherlaufen Alter, es sind so Das habe ich noch nie gesehen bei dem Game Noch nie Ich schwöre, das habe ich noch nie gesehen Neun Leute Es ist das Finale, glaube ich Vielleicht kommt noch ein Game Wer weiß Aber es könnte schon ein gut Finale jetzt werden Komm, du oder ich Ich gönne es dir von Herzen Ich gönne es mir von Herzen Einer von uns beiden braucht die Krone Komm Wir kriegen es hin Bitte nicht, Bergspitze Nein Wieso kommt das immer? Jedes Finale heute war Bergspitze Bis auf einmal Sprung Das gibt es doch nicht Du links, ich rechts Bitte komm, einer muss von uns beiden Bergspitze Bergspitze Alle in die Kommentare Bergspitze Let's go Wir haben beide gute Position Einer Komm Let's go Leute Ich rechts, Xxarrella links Wir gucken Okay, Ball kommt durch Wir können easy durchgehen Stark Aufpassen vor dem Ball Der kommt auch gefährlich Können durchgehen Stark, stark, stark Bis jetzt sehr gut Bis jetzt sehr gut Bis jetzt sehr, sehr gut Bis jetzt sehr gut sind wir dabei Wir sind sehr gut dabei Gerade Wir sind sehr gut dabei Es könnte werden Es könnte werden Ich glaube, ich habe Perfect Run Ich glaube, ich habe Perfect Run Ich glaube, ich habe Perfect Run Ich auch Ja, ich habe Perfect Run Oh nein, wer kriegt die Krone Ich gönne es dir, komm Nein, spring Hast du gekommen? Steht bei dir Runde Eliminiert Oder steht Runde Abgeschlossen Yes, Alter Seid ehrlich Ehrenmann Aktion Sieg geschenkt Ladies und Gentlemen Sieg's doch ein Zweiter Sieg Ich gönne es dir Jetzt go Ehrenaktion, oder? Alle mal Ehre in die Kommentare Meine Damen und Herren Ehre in die Kommentare Ihr wisst Bescheid Ein Gönner Ich gönne Ich gönne immer Man muss doch machen Man muss doch machen Wenn es sich gefällt Lasst einen Daumen nach oben da Kostenlos abonnieren nicht vergessen GG's an dieser Stelle Knackiger Sieg Erstmal schön Vollgeist Freunden Sieg schenken Muss man machen Oh Jumping in the Showdown Finale Oh Ich muss einfach weglaufen Vor der ganzen Menge Alter Wenn da wieder ein Das ist schon wieder So ein Superman Alter Der wird mich Insel wieder festhalten Ich spüre es Ich muss einfach weggehen Von der Menge Wo stehe ich denn? Ich stehe direkt unter der Stange Oder was? Ich stehe Ja Moin Ich stehe direkt unter der Stange Starkes Ding Was denkst du? Ist es die Seite Oder die andere Seite? Wo die Platten kaputt gehen? Oh Oh Keine Ahnung Voll schnell Alter Oh mein Gott Oh Ich bin nervöser Komm Wette geht die einzelnen Platte Bei denen jetzt auch kaputt Komm schon Oh Er ist schlau Er ist rübergejumpt Richtig schlau Richtig schlau Digga Okay da drüben Die einzelnen ist kaputt gegangen Hier noch alles easy Bitte geht nicht meine Platte kaputt Das wäre nicht so cool Ja Ehre Der einzelne drüben Ist auch runtergeflogen Jetzt ist das Finale In der Timor Komm Komm Ich spüre es auch Oh der kommt böse bei denen Oh mein Gott Einer ist runtergeflogen Leider nur einer Der kam echt böse Die haben es alle überlebt Das ist echt Mal schauen ob meine Platte Oder Die andere Platte unterfliegt Hoffentlich nicht meine Ey Ja Bruder Du bist so dumm Er hält wieder fest Du bist so dumm Wir fliegen beide wieder raus Weil er so dumm ist Und festhält Wie kann man so dumm sein Es gibt Ah Es gibt so dumme Spiele einfach Und ich bin so dumm ist Vielen Dank.